Neuen Video. Endlich mal nach 3000 Jahren. Und zwar habe ich einen Kandidaten, und zwar Noel. Wir werden heute "Wer lügt besser" Challenge machen. Und ja, wir sind jetzt gerade in der Sommerferien. Das Video wird später kommen. Das heißt, wir sind jetzt schon daheim. Und ja, ich hoffe, euch wird das Video gefallen. Wir haben jetzt das als Location genommen. Ja, Und es ist ein bisschen notdürftig, wir haben nicht wirklich gefunden, aber das geht nicht. Ja. Aber jetzt legen wir mal los und let's go! Du bist Okay, ich fange an. Mach die Augen zu. Gut. Bereit. Warte kurz, ich muss noch schnell die Kamera zeigen. Also. Ich habe von mir hier die Pokerkarte, die du vorher nicht reingesehen hast, wo du denkst, es sei ein Buch. Die habe ich hier vor mir. Es gibt Welche Karte ist jetzt gerade wo du siehst? Das Q, also Queen. Es gibt rote und schwarze. Zuoberst ist eine rote und zuunterst ist auch eine rote. Aber die unterste ist verkehrt rum. Ja, das wär's eigentlich. Oh fuck, jetzt hörst du es schon. Ich sag, das ist die Wahrheit. Du lügst nicht. Es sind Level 8 Karten drin. Ah, also, wir machen mit Punkten oder ohne Punkte? Mit Punkten. Jetzt habe ich. Warte, ein. Gut. Jetzt habe ich einen Punkt. Nein, doch. Ja. Also. Ich habe hier vor mir einen Stift. Was hast du? Einen Stift habe ich. Welche Farbe hat er? Er hat rot. Er hat rot. Also ich hoffe, man hört uns. Das ist ja richtig scheiße. Machen wir jetzt so schön Liftmusik an. Also, ich habe hier vorne einen roten Stift. Gut. Ist es ein Kugelschreiber? Nein, es ist ein Stabilo, wo der Deckel rot ist und halt hinten wie ein normaler Stabilo ist. Schreibt er auch rot? Ja, weil sonst wäre der Deckel ja nicht rot. Sie dass der Deckel vertauscht hast. So dumm bin ich nicht. Da sind noch Patronen drin. Patronen? Ob er noch schreibt? Ja, er schreibt noch. Kann ja im Mädchen kann man nicht. Du hast ein Etui dabei. Ja. Wo ist der Etui dabei? Zum Zeichnen. Zum Zeichnen ist du in der Ferien? Ja, die Entladung ins Schule möchte ich so. Okay, ich sag, du lügst. Ich bin der kleine Sau. Weil ich weiss, dass die Lana selber Etui dabei hat. Okay. Scheiße, ja, ich hab's gezeigt, egal. Gut. Warte, jetzt zeig ich schnell die Kamera. Ich wusste gar nicht, wer das ist. Gut, also. Jetzt, ich habe vor mir einen Rubik's Cube. Ich? Hä? Ich? So ein Zauberwürfel. Ah ja. Du hast mir auch schon den Mitspieler gesehen, oder? Dafür. Ja. Also, das ist vermischt oder ist er normal? Er ist ganz normal. Also, sie haben gelöst. Kann der mir so liegen? Oh, egal. Fuck, ich lasse den nie ungemischt liegen. Ich kann ja auch. Er ist oben dran schon weiß, dann orange, gelb, rot, dann ist er auf der anderen Seite blau und auf der anderen grün. So wie halt ein normaler Rubik's Cube. Wie viele Würfel hat er? Muss ich jetzt erst auf genau zählen? Nein, was? Ich sag, du liegst. Bist du ganz, ganz sicher? Und sagst Wahrheit. Es ist schwarz vorne und nicht weiß. Ja, aber trotzdem, es ist halt Es ist kein Rubik's Cube. Hä? Es ist kein Rubik's Cube. Ja, es ist so eine Würfel-Schießdreck. Nein, es ist aber nicht weiß vorne. Das zeigt mir nicht, aber ich muss einfach. Doch, ich hab gesagt, dass er weiß vorne. Zeig mir parat ist. Schwarz. Also, ich habe hier etwas von Canon. Es ist so, wo man bei der Kamera mit der Linse vorne dran kann machen kann. Objektiv. Schutzhülle. Vorne oder hinten? Vorne! Und ich so, Nein, es gibt aber alles, was kannst du vorne drauf packen, also kannst du hinten drauf das von packen. vorne ist, wo die Linse Gut, wie sieht es genau aus? Also es ist rund, es hat so ein bisschen. Es liegt auch eins dort. Das heisst, Was steht oben drauf? Canon. Mit so Welche Silber. Farbe hat es? Silber. Ja, schwarz ist es und mit Silber steht Canon drauf. Lügst. Ich habe das gemacht, weil ich habe vom anderen Objektiv noch eins. Hä? Aber nein, warte mal. Normalerweise steht Canon eben mit matt drauf. Also nein, Nein. mit Glanz drauf. Nicht mit Silber. Es ist so eine Silber. Ja, warte, kannst du mal schnell übergehen? Bei Nikon ist normalerweise so, aber bei Canon steht es normalerweise mit matt schwarz drauf. Aber egal, es steht 2-1. Ja, für mich. Gut, aber also. Ich habe da sowas vor mir, da hat es verschiedene Und dann? Farben. Ja. Was ist so ein Ding? Was hat für einen Namen? Die heißt Squishy, glaube ich. Ja. Also ist für eins, ist im letzten Video von mir gesehen. Ich hab das letzte Video nicht geschaut. Dann schau in die Videos, sonst hast du mitmachen. Also, ich denke schon. Ja. Sieht wie, also es ist oben und unten, sagt man die Farbe so grünlich, beige, grünlich. Ja. Und aber was ähnelt es? Ja, nach was ähnelt. Hamburger. Und ist weich, nicht so weich. Squishy ist weich. Sehr weich ist ja fein. Ja, ich glaube schon, dass man das als fein kann bezeichnen. Ist gut so ein Meinst du, das ist gute Qualität? Das erste Squishy, das ich in der Hand habe, aber ich denke schon. Ich sag, du sagst die Wahrheit. Ui, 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 ui. Nein, es steht eigentlich 2-2 für mich. 2-2. Yay. Nein, 2-2 für mich. Wobei, wenn es 2-2 ist, jo. Also, es ist etwas Grünes, wo ungefähr 6, 7 cm groß ist. Man braucht Amix. Und ja, es braucht oft Für was Frauen. braucht man es? Es brauchen Frauen. Wie nennen wir das Ding? Tampon. Grün. Ja, es ist grün verpackt. Aha. Und Ja. drin hinein, wie hält man für die Farbe jetzt drin hinein? Weiß. Ist jetzt schwer. Es ist weiß immer. Ist es von dir oder von deiner Mami? Von mir. Sag, du sagst Wahrheit. Stimmt's? Ja! Ist noch 3-1 für mich. Okay. Du musst auch mal schauen. Okay, warte. Habe ich noch? Okay. Ich habe da vor mir so etwas Hartes. Nicht so. Außen ist es silbrig. Ja. Innen drin ist es schwarz. Was ist es? Gibt es einen Begriff dafür? Oder? Powerbank. Ah. Es hat eine Taschenlampe vorne dran. Ist die Powerbank von eurem Ding davon? Also nicht wirklich. Ah nein, die Powerbank, die große, fette, dicke da. Warte, nicht, ne, warte, hier vorne dran nicht wirklich so eine Taschenlampe, einfach so ein kleines Lämpchen, dass man sieht, wie viel das geladen ist. Dann es steht drauf Tesla, Power for You. Spricht man das so aus? Oder was? Ja, Tesla Power for You. Ich glaube, da schreibt man so. Satzformulierung, oder? Okay, gut. Tesla Power for You und dann noch steht so Tesla und oben dran so eine kleine R. So, gell? Ja. So eine kleine R. Kleine R ist. Keine Ahnung, für was das da ist. Und hinten drauf steht so CE und Ich muss auch nicht suchen, wenn ich es nicht finde. CE und nochmal so und BB Trading Werbeartikel AG. Also, ich sag, Bernstraße 90 9, 89 53 Dietlikon. Also ich sag, das ist wahr. So bin ich nicht, wenn ich sage. Das ist von Zürich und nicht von Tesla. Ist, oh mein Gott. Und da unten steht Zürich. Egal. Ja, aber. Also, ich habe da so ein graues Ding. Es ist so. Ihre Blick jetzt so, what the fuck, was ist denn für Störungen? Also, ich habe da so ein dunkelgraues Ding. Und es ist, da ist ein Kabel dran. Ich glaube, es ist sogar auch eine Powerbank. Dunkelgrau. Ja, es ist so dunkelgrau und es hat so eine Kuh, nein, es hat so wie so zwei, ja, ein Kreis und so eine halb. Es ist ja wie so eine Kuh und irgendetwas anderes. Also es ist in Belgien gemacht worden. Bro, das ist CE. Das heisst, es muss da verkaufen. Nein. Nein. Ja? Das ist die Marke. Und in Belgien. Ja, es ist in Belgien gemacht worden. Und es hat zwei Anschlüsse und es ist so ein Power-Ding. Und wenn man es anmacht, dann sind so blaue Punkte. Wie viel Prozent hat es? Es hat, glaube ich, es ist ganz aufgeladen, weil ich es noch nicht benutzt habe. Was für ein Kabel habe ich dran? So eine von der GoPro, weil das gar nicht mein Handy wurde und weil es kurz ist. Und ich weiß so. Sag, das ist die Wahrheit. Noch einmal. Okay, das Kabel ist nicht dran, aber zählt das eigentlich? Nein, eigentlich nicht. Nein, das ist das GoPro-Kabel dran, da hast du schon gelogen. Es steht immer noch 3-1 für mich. Ja. Also, Augen zu, jetzt kommt das allerletzte. Bei mir war es auch das letzte gewesen, oder? Nein, bei dir kommt auch noch mehr. Ja. Also. Gut, kann ich auch schauen. Ich habe da vor mir Green Stories. Weißt du welche? Oder? Es gibt ja so Orange Stories, das sind zum Beispiel Ferien. Es gibt Golden Stories, die sind ja mit Rita, die haben auch schon gespielt mit euch, oder? Wie das ihr wisst. Dann gibt es Silver Stories, es gibt ganz viele verschiedene Farben, oder? Ja, da vor mir Green Stories, das sind so mit Pflanzen und so. Was machen wir mit denen? Frage, das hat so eine Frage drauf, also ein Rätsel. Und du, ich darf dann halt nur mit Ja oder Nein beantworten. Ah, so. Mhm. So eine Video und könnte da ich steht auch machen. So. Hier drauf hat so einen Baum. Von Green Stories. Und vorne drauf hat es ein Blatt als Ding. Das hat glaub, ganz viele Stories drin. Ich glaube, du lügst. Ist das sicher? Ja. Fuck, es sind Orange Stories. Ey! Okay, es steht 3-2, ja gewonnen. Ja, fick. Egal, wir machen jetzt kurz. Also, Ich habe hier. Warte noch nicht, nein, da. Weg, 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 weg. Jetzt haben wir fast kein Licht mehr. Schau runter, runter schauen. Also, ich habe hier ein Getränk. Du weißt ja, dass ich, als Mami doch heute Wasser gekauft hat, oder? Und ja, das habe ich halt noch, weil ich noch viel drin habe und weil ich es nicht ausgetrunken habe. Und ja, es ist ungefähr so, ich soll sagen, so noch ein Viertel oder so gefüllt. Und vorhin hast du gesagt, es hat noch recht viel drin und jetzt ist es ein Viertel gefüllt. Nein, ich habe gesagt, ich habe nicht gesagt, dass es recht viel drin hat. Ja, weil ich noch viel drin habe. Ja. Du hast gesagt, es ist recht gefüllt, weil es da recht viel gefüllt ist. Es ist so gefüllt, dass ich das noch benutzen kann. Zum Trinken. Hat es eine Etikette dran? Ja, es hat eine Etikette dran. Und es ist etwas auf Griechisch, das ich nicht kann. Das ist sehr kompliziert. Welche Farbe hat die Etikette? So bräunlich, wo es dann rot. Welche Farbe hat der Deckel? So blau, wegen Wasser. Du lügst. Das ist genau gleiche Fläschchen. Oh fuck! Egal, ich habe das Fläschchen, das du gerade beschrieben hast. Ah, das ist Wasser, oder was? Nein, jetzt ist das Ding. Eben, das Fläschchen, das du vorhin beschrieben hast, ja. Mit grauer Etikette, ja. Wasser, griechisch, das hat einen weißen Deckel. Was wird da drauf? Also, was ist deine Bestrafung? Ich habe keine Bestrafung! Panik. Ich habe eine lustige Idee. Was? Du nimmst nachher das Handy mit für eins Nacht, dann kannst du es filmen. Ich darf auswählen, was du heute Abend isst. Oh nee! Nein, ich nehme die Kamera mit. Okay, ich darf auswählen, was du heute Abend isst. Ich hoffe, er macht etwas gut. Ich will wegen dir nicht erbrechen. Wenn ich muss erbrechen, dann kotze ich nicht. Das sehen wir dann. Oh nein, heute Abend ist nicht Fisch, heute Abend ist Mexikaner. Yes! Max seht doch den später. Ich hoffe, es hat Safi Soße. Sprachen lernen, babbeln. Später. Ich mache jetzt ihre kleine oder große Bestrafung, das sehen wir dann noch. Aber ja. Okay, jetzt quasi. Gut, wunderschön, wunderschön. Gut, wer alles dafür ist, dass Leonie da komplett aufesst, nur den Daumen nach oben da. Jetzt. Also, was soll ich aufessen? Also, gell, ist geil hier, der Taco. Alter. Meine Lippen, ich spüre meine Lippen nicht mehr. Also, meine Bestrafung ist fertig. Und zwar war das jetzt mit dem Video. Ich hoffe, euch hat es gefallen und lasst ein Like da, wenn ihr weiter so Videos wollt. Und es kann. Wenn ihr einen zweiten Teil wollt, like. Ja, dann wird wir zu ihm gehen und dann werden wir das Video anders mal machen. Und meine Lippen. Meine sind sie irgendwie nicht roter geworden. Sie sind aufgeschwollen. Hey, so kann man auch geile Lips bekommen. Ja, meine Lippen sind auch voll heiß. Ja, einen kleinen Tropfen von dir probiert. Also, wir gehen jetzt und ja. Ich muss auch mein Auge noch. Jetzt der nächste Tag, da sehe ich auch so aus. Es ist gerade morgen. Und auf jeden Fall habe ich da noch was sagen. Ja, wir gehen jetzt der Akku Stunde, dies, das und ja. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ja. Dann bis zum nächsten Video.